Hi Leute, es ist jetzt Mittwochnachmittag, Mittwoch Feierabend. Morgen ist Feiertag und den Freitag habe ich Brückentag und deswegen werden wir heute Abend gleich noch uns auf den Weg nach Österreich machen. Wir fahren wieder dahin, wo ich letztes Mal schon war und besuchen unter anderem auch meine Geschwister kurz. Und ich freue mich wirklich schon riesig drauf. Ich freue mich einfach wahnsinnig darauf, die Berge wieder zu sehen und die Sprache zu hören und die Sonne und auch auf die lange Fahrt natürlich. Ja, ich werde wahrscheinlich jetzt erstmal nach Hause fahren. Dann werde ich da noch vielleicht ein bisschen schlafen, sodass ich durchfahren kann diesmal. Weil da irgendwo in der Pampa stehen bleiben möchte ich eigentlich nicht. Okay, ich melde mich von unterwegs wieder. Ich muss nach Hause und eben noch ein bisschen schlafen oder packen oder beides oder... So, wir haben jetzt gleich 9:30. Wir sind ein deutliches Stück später losgefahren als geplant, aber wir freuen uns trotzdem alle schon voll und sind voll in Urlaubsstimmung. So. Und jetzt kaufen wir noch kurz was ein, weil morgen leider auch in Österreich Feiertag ist und wir natürlich relativ unvorbereitet sind. Aber dann geht's endlich los. Nach 1:30. Wir sind auf einer Raststätte, deren Namen ich leider schon vergessen habe. Hier schlafen ziemlich viele Menschen in ihren Autos und natürlich auch LKWs. Wir haben noch etwa 140 Kilometer vor uns und wir sind so zwischen München und Rosenheim irgendwo. Wir sind jetzt mal hier auf Toilette, ich habe was gegessen. Die beiden Mädels haben schon viel geschlafen, ich noch kein bisschen, außer halt eben am Abend vorher. Und das wäre, glaube ich, auch ganz gut. Inzwischen haben wir schon kurz vor 3:30. Wir sind allerdings schon in Österreich und also kurz hinter der Grenze an so einer Raststätte, wo wir jetzt Zähne geputzt haben und nochmal auf Toilette gegangen sind. Und ja, jetzt fahren wir noch 20 Minuten zum Mondsee und dann parken wir dort und werden dort schlafen. Guten Morgen. Wir sind ehrlich. Wir sind gestern kurz vor 4 hier auf dem Parkplatz angekommen. Jetzt ist glaube ich kurz vor 8 oder 8 irgendwie so. Es ist kurz vor 9. Es ist kurz vor 9, okay, dann haben wir doch ein bisschen länger geschlafen. Es ist verflucht heiß hier drin, wie ein Backofen. Ja, der Bus so ziemlich in der Sonne steht. Und ja, wir gehen jetzt entweder direkt an den See oder an der Tankstelle und dann an den See. Mal gucken. Wir haben jetzt 2:30 inzwischen. Ich habe meinem Bruder gesagt, dass wir vormittags in Österreich ankommen, aber wir haben ihn bisher nicht erreichen können und waren jetzt halt am See und sind da Boot gefahren und durch den Barfußpfad und Wassertretstellen und so. Und jetzt fahren wir einfach mal auf gut Glück hin. Haben wir letztes Mal auch so gemacht und haben ihn dann halt wach geklingelt und ja,
Jetzt fahren wir zu meinem Bruder. Mein Bruder hat irgendwie verpennt oder war nicht da, keine Ahnung. Auf jeden Fall ging die Tür nicht auf. Dann sind wir dort noch was essen gegangen. Eine sehr, sehr leckere vegane Pizza. Auch sehr teure vegane Pizza. Und das war sie irgendwie wert. Mit Dinkelboden. Genau, mit Dinkelboden und Hanfsamen waren da drin. Und ja, jetzt sind wir an dem See, an dem ich letztes Mal auch geschlafen habe. Und ja, warten darauf, dass meine Schwester Feierabend hat. Dann holen wir sie ab und fahren noch ein bisschen zu ihr. Und Jana hat gerade gesagt, wir sollen doch mal so ein bisschen Real Life filmen. Und deswegen zeige ich euch mal, was wir hier gerade so essen. Und zwar hat jeder nach der Pizza noch als Nachtisch so eine Packung Manasche. Tatsächlich jeder seine eigene. Guckt mal, unser schöner Schlafplatz für heute Abend. Wir fahren zwar nachher gleich nochmal weg zu meiner Schwester, aber wir werden hier zum Schlafen zurückkommen. Inzwischen hat es auch aufgehört zu regnen. Und es sieht mega geil aus, finde ich, hier diese Nebelwolken so über den Bergen. Das sieht irgendwie nicht bedrohlich aus, aber irgendwie auch voll schön. Und ja, die Toilette ist leider auf dem anderen Platz. Aber wir können bei meiner Schwester gleich nochmal duschen und so alles. Ich kann es jetzt doch nicht ganz lassen und muss euch den Platz nochmal von außen zeigen. Er könnte euch vielleicht bekannt vorkommen. Es ist nämlich gar nicht weit weg von dem letzten Mal, als ich hier allein in Österreich war. Irgendwie nur so 400 Meter die Straße weiter. Aber hier ist halt ein kleinerer Parkplatz, wo irgendwie nur wir jetzt stehen. So, hier ist unser Bus und im Hintergrund wieder der schöne See, dessen Namen ich immer noch nicht wirklich weiß. Diesmal allerdings mit weniger blauem Himmel. Es hat gerade noch richtig heftig geregnet und gehagelt und geblitzt und gedonnert und man dachte echt so ein bisschen, die Welt geht unter. Voll der Weltuntergang. Innerhalb von ein paar Sekunden. Deswegen ist jetzt hier kein blauer Himmel mehr, sondern ziemlich starke Wolken, aber ich finde, das sieht auch sehr geil aus. Also es sieht ein bisschen bedrohlich und irgendwie majestätisch aus und wie die Berge so in den Nebel gehüllt sind. Das ist hammergeil. Ja, und ich finde irgendwie die Berge beeindruckender als das Wasser so. Das habe ich heute schon den ganzen Tag gesehen. Und wir haben halt hier wieder direkt eben so geparkt, dass wir Schiebetür aufmachen quasi und direkt ans Wasser laufen können, hier eine Bank. Ja, und hier geht's runter zu unserem persönlichen Steg. Nicht vorhandenen Steg leider. Das Wasser sieht auch voll schön aus, ne? Also letztes Mal sah das nicht so klar aus. Und so einen bläulichen Stich hat es irgendwie auch, ne? Und hier sind halt wieder die Hammerberge. Das ist einfach mega schön. Ja, und jetzt müssen wir leider gleich wieder weg. Ich komme zu meiner Schwester. Ich hoffe und denke aber mal, dass der Platz hier nachher noch frei ist. Wenn nicht, schieben wir einfach weg. Ja, und der große Vorteil ist noch, hier vorne steht ein Schild. Das hier, ich weiß nicht, wie viel da passiert. Da steht drauf, dass Wohnwägen und Wohnmobile hier nicht parken dürfen. Mit dem Bus sind wir aber halt gerade mal ein PKW. Das ist ein großer Vorteil für uns. Weil rein rechtlich dürfen wir hier einfach heute Nacht schlafen. Natürlich nicht grillen oder so hier am Wasser, aber schlafen. Guten Morgen. Es ist Freitag, kurz nach 7. Wir sind, glaube ich, gestern hier um 12 hingekommen. Also wir haben eigentlich recht lange geschlafen. Ja, noch bei meiner Schwester und konnten da duschen. Das war echt super. Und ja, wir haben den Schlafplatz nochmal gewechselt, weil, also wir stehen jetzt wieder da, wo ich letztes Mal auch gestanden habe, weil hier einfach ein Toilettenhäuschen ist. Und das für Jana ziemlich wichtig ist. Und wir haben uns aber so mit dem Heck zum See hingestellt und haben jetzt vorhin irgendwie so den Ausblick, den ich immer in meinen Vorstellungen hatte, so wenn es um Vanlife oder um im Bus übernachten halt ging. So, also hier ist die Straße mit dem Schild, das ich schon letztes Mal bemerkt hatte. Hier schläft wohl irgendjemand im Auto. Und hier haben wir halt direkt so den Blick auf den See. Und zwar schon, ich werde auch gleich aufmachen. Ja, wir werden jetzt noch gleich zu meinem Bruder fahren. Wir haben ihn gestern noch mehr oder weniger erreicht. Und dann mit ihm zusammen noch seine Mom besuchen irgendwie. Und wahrscheinlich fahren wir dann heute zurück. Das ist doch mal ein Schlafzimmerausblick, echt.
So, wir haben uns jetzt frisch gemacht, das Bett gemacht und jetzt fahren wir wahrscheinlich nach Salzburg und kaufen da ein und frühstücken irgendwo frisches Semmeln. Also die Sibylle hat sich leider nicht gelohnt. Zumal war man da ziemlich unfreundlich zu uns, wie ich finde. Und jetzt fahren wir noch zum Spar. M&M's Crunchy Caramel. Oh mein Gott. Die Hände durch die essen. Wir haben Karamell gefunden. Das soll, glaube ich, Pudding sein. Ein Tetrapack. Aber trotzdem, sieht schon richtig geil aus. Eine 13 € teure Packung. Wir haben jetzt leider keinen schönen Platz gefunden. Hier darf man, also es tut mir leid, aber in Salzburg darf man einfach nirgends parken und überall wird man abgeschleppt und sowieso ist alles verboten. Man soll nur ständig Zeitung kaufen. Und deswegen haben wir jetzt hier einfach in der Straße geparkt. Ist sehr schön hier draußen so. Also es ist einfach ein Parkplatz in der Wohngegend halt, an dem wir jetzt frühstücken werden, endlich. Guckt euch das an. Und jetzt kommt ja wahrscheinlich gleich noch mega das Gewitter. Das heißt, hier geht gleich so richtig heftig die Welt unter. Wir können hier leider nicht direkt mit dem Auto hinstehen. Wäre natürlich cool, hier so direkt mit dem Heck hier an die Schlucht fahren. Stattdessen gibt es dafür da vorne so eine Art Touri-Parkplatz, wo wir jetzt stehen. Oh mein Gott, also ich würde fast am liebsten zelten hier. Oh, ich bin echt baff. Wenn ich hier wohnen würde, ich wäre ständig hier oben. Guten Morgen. Wir haben jetzt Samstag, kurz nach 7. Und wir haben tatsächlich hier auf dem Berg geschlafen. Also wir wollten ja eigentlich gestern schon nach Hause fahren, weil mein Bruder sich irgendwie nicht gemeldet hat, beziehungsweise nicht zu erreichen war. Und kurz bevor wir fahren wollten, hat er sich dann doch noch gemeldet. Dann sind wir noch zu ihm. Dann haben wir noch seine Mutter besucht. Und ja, danach sind wir hier auf so einen Berg gefahren. Also wir haben seine Mom quasi gefragt, wo man denn so auf dem Berg gut mit dem Bus hochfahren kann und schlafen. Und dann sind wir mit ihm zusammen diesen Berg hier hochgefahren, den Geisberg. Und man hat hier wirklich eine Wahnsinnsaussicht. Das ist echt Hammer. Also das war gestern Abend beeindruckend bei Regen und Gewitter. Das war gestern Nacht beeindruckend, als hier alles beleuchtet war. Also hier sammeln sich auch Leute, also hier fahren auch Leute mit Jeeps hoch und halten dann in der Wiese und so und stehen einfach nur da und gucken da und sind beeindruckt. So, das ist echt heftig. Ja, und dann sind wir wieder runtergefahren und haben versucht einzukaufen. In Österreich ist es aber irgendwie so, dass alle Geschäfte um 19:30 Uhr zumachen. Außer ein Spar am Bahnhof. Und da einen Parkplatz zu finden, überhaupt in Salzburg einen Parkplatz zu finden, ist es einfach überall verboten zu parken und nur für Bewohner und wenn nicht, wird man sofort abgeschleppt und man sieht einfach überall Verbotsschilder und Einfahrt verboten und Einbahnstraße und Rot und Abschleppen und das macht keinen schönen Eindruck irgendwie, das hat mich geärgert und ja, dann bin ich mit dem Bus noch in so ein Parkhaus reingefahren mit 1,90 Meter Höhe und der Bus hat halt 1,94 Meter genau. Und ich bin nicht stecken geblieben, also ich habe das Schild natürlich noch gemerkt, aber ich musste halt rückwärts wieder aus dem Parkhaus raus.
Hinter mir waren natürlich Autos und ja, ich habe mich sehr geärgert. Auf jeden Fall hat das ewig gedauert, bis wir dann endlich in diesem Bahnhof waren, um dort doch was einkaufen zu können. Und bei Regen. Wir waren noch sofort klatschnass, weil man kommt natürlich nicht irgendwie unterirdisch da rein. Und wir sind dann irgendwie in dieses Parkhaus reingekommen. Es gibt wohl verschiedene hohe Einfahrten. Aber danach, nach dem Einkaufen, sind wir da nicht mehr wirklich reingekommen, weil der Weg, durch den wir rausgekommen sind zu Fuß, der war dann plötzlich zu. Und dann habe ich den McDonald's gefragt und die meinte, ja, Pech, ist zu. Notrufknopf drücken irgendwie. Und dann sind wir über so ein Hotel den Aufzug runter. Und dann waren wir drin und ja, dann sind wir diesen Berg hier wieder hoch. Haben noch was gegessen und ja, ich habe mir die Aussicht nochmal angeguckt und jetzt fahren wir gleich nach Hause. Ich wollte euch aber unbedingt nochmal diesen Ausblick zeigen, und weil das ist, gestern war eben alles neblig und jetzt hat man freie Sicht auf die Berge. Ich zeige euch das gleich mal. So, also wie gesagt, man kann leider nicht direkt mit in diese Aussicht parken, deswegen stehen wir hier hinten. Das ist ein Parkplatz, ein Touri-Parkplatz, sag ich mal. Und die Berge sind halt hier. Boah, das sieht so schon geil aus. Also klar, auf Video ist nicht so toll. Ja, also trotzdem, ich sehe schon im Bildschirm auch, dass es geil aussieht. Aber stellt euch vor, hier zu stehen, das ist also echt... Ich weiß nicht, woher meine Faszination für Berge plötzlich kommt, aber ich finde es einfach heftig geil. Ich möchte einfach sofort hochlaufen. Und hier stand sogar noch ein Flugzeug, sehe ich. Ich weiß nicht, wie das ist. Ja, doch, hier müsst ihr das auch sehen. So, ich laufe mal nach vorne, wo man noch einen Blick ins Tal hat, falls man da jetzt überhaupt was sieht. Weil der Nebel scheint jetzt direkt hier drin zu stehen. Ich bin übrigens, ich weiß nicht, ob die runtergehen, wie das jetzt aussieht. Wie immer barfuß. Auch gestern bei Regen und Unwetter und irgendwie schafft man einfach überall irgendwie. Ich hatte gestern sogar Angst, dass der Typ im Hotel uns nicht mit seinem Aufzug ins Parkhaus fahren lässt, weil da jemand mit barfuß reinkommt. Und ja, aber ich bin schnell hinterm Tresen verschwunden, sodass er es nicht sehen kann. Irgendwann durften wir zum Glück runter. Okay, man sieht schon so ein bisschen Tal noch. Das Flugzeug hier oben. Was ist das? Au, fuck, meine Füße. Also die Spitze sind schon ein bisschen die Steine sind schon ein bisschen spitz. Die Spitze sind ein bisschen steil. So, hier drüben ist auch natürlich so eine Selfie-Hochburg. Also gestern waren ja schon ziemlich viele Menschen, die ein Selfie machen wollten. Und eben hier genau stand gestern Nacht plötzlich ein Jeep. Und halt ein Mann daneben und hat nachdenklich hier in die Lichter, ins Lichtermeer geschaut. So. Naja, man sieht doch ganz gut ins Tal und die Wolken sind noch drüber. Wir sind nicht über den Wolken. Ich glaube, hier langsam ab so ein bisschen. Ne? Die Wolken sind hier oben, klar. Aber es sieht doch hammergeil aus, ehrlich. Also, guckt euch das an. Guckt euch die Berge an. Guckt euch das Tal an, den Ausblick. Oh, es ist so hammer. Ich möchte hier oben wohnen, ehrlich. Also ich möchte auf keinen Fall in Salzburg wohnen. Aber würde ich hier in der Gegend wohnen, dann wäre ich ständig hier oben auf dem Berg. Ich würde ständig hier oben sitzen, hier oben lesen, meditieren, essen, weiß nicht. Ich würde einfach nur hier sitzen. Also hier oben fängt man an, über sein Leben nachzudenken. Wirklich. Also, das ist so hart. Und es geht einfach überall weiter mit den Bergen. Hier hinten rundrum einfach. Im letzten Eck siehst du noch irgendwie Berge. Sehr geil, ehrlich. Voll der Hammer. Ich bin einfach geflasht total. Ihr merkt das bestimmt. Falls meine Stimme noch ein bisschen raus. Ich bin einfach gerade erst aufgestanden und sofort raus, sofort die Kamera gepackt und halt Blick raus, Urberge, zack, Kamera, Gimbal und los. Ich gehe mal noch ein Stückchen weiter runter. Und ich stürze jetzt nicht ab. So. Wow. Das ist schon hart geil, ehrlich. Sorry für die Ausdrücke, aber
Das ist einfach... Oh. Ist das der Nebel, der von den Bergen runterkam in diesem Tal ist? Oder? Oh, das Sonnen sieht geil aus an den Bäumen hier. So, ne? Das ist so wie so Watte, der sich um die Bäume wickelt. Und, was das sind Bäume da unten? Also das ist wie verflucht hoch wir sind. Mega geil. Also ganz ehrlich, allein für diesen Ausblick hat sich einfach der ganze Ausflug schon gelohnt. Okay. Also das war eigentlich so unser Ausflug nach Österreich dieses Wochenende. Ich werde ganz, ganz sicher wiederkommen, meine Geschwister natürlich besuchen, weil mir tut das wirklich gut. Ich finde es wirklich schön. Ich habe sie einfach jahrelang nicht gesehen. Jahrelang waren die einfach irgendwie weg. Ja, auch so handymäßig ist der Kontakt nicht so richtig da gewesen. Und ich bin da gerade echt bemüht. Und das ist halt einfach durch den Bus. Bin ich halt einfach irgendwie schnell hier und bin halt einfach schnell hier und kann da auch easy schlafen. Und habe noch schöner Ausblick hier. Das ist schon super. Ich würde sagen, also ich glaube, wir frühstücken nicht mehr hier. Wir packen jetzt zusammen und fahren einfach sofort Richtung Heimat, weil ich muss auch ganz, ganz viel Videomaterial schneiden und zusammenfügen und sichten und prüfen. Da freue ich mich ehrlich gesagt auch schon drauf.